herzlich willkommen zu einer neuen Folge im Impulscast Unicorn, dein Podcast für deine Individualität und deine Wahrhaftigkeit. Liebe das Leben, für das du gemeint bist. Hallo, den wundervollsten Freitag an uns alle. Ich habe mich mal rausgesetzt in den Garten. Und vielleicht hört ihr das Tirili, Tirila. Da in dem Mirabellenbäumchen sitzen sehr, sehr, sehr viele Vögelchen. Sind alle paarungswillig. Und zwitschern, was das Zeug hält. Und ich wollte gerne den Genuss nutzen, des aufkeimenden Frühlings auch rauszugehen. Es ist so wichtig, denke ich auch, dass man sich die Zeit nimmt, außerhalb von 4 Wänden zu sein und rauszugehen, soweit man das kann. Und dann dachte ich mir, für dieses Live ist das doch vielleicht eine ganz schöne Idee. Ich hoffe, du hast einen sehr, sehr, sehr friedvollen Start in deinen Tag verleben dürfen. Ich bin heute schon sehr dynamisch in meinen Tag gestartet. Ich glaube, ich war jetzt die Woche noch nicht live hier auf Instagram. Ich war irgendwann beim Sport, weiß gar nicht mehr, ob es Montag oder Dienstag war. Und da hatte ich auf dem Crosstrainer eine Idee, nämlich, dass ich gerne in meinem Human Flow Telegram-Kanal, den kostenlosen Human Flow Telegram-Kanal, den ich habe, dass ich da gerne mit den Menschen morgens tanzen möchte. Tanzen hat mir schon immer sehr viel Spaß gemacht. Ich liebe Tanzen. Es gibt Menschen, die das nicht mögen, zum Beispiel mein Freund. Aber es geht gar nicht so konkret um das Tanzen, sondern das, was es mit uns macht. Und diese Woche ist auch das 8-Wochen-Programm Be at Peace gestartet, wo es um eine Frequenzbegleitung geht. Du kannst da auch gerne noch reinspringen. Heute ist der 4.4. und ich übertrage allen, die daran teilnehmen, Grace Integrity, das Soul Embodiment, die Seelenverkörperung. Das ist ein ganz großer Beitrag, damit du auch wirklich bei dir ankommst, dass du spürst, wer du bist in Wahrheit, was du bist in Wahrheit, und damit werden dir ich setze mal meine Sonnenbrille auf, ich bin ein sehr lichtempfindlicher Mensch, damit du dann auch spürst, was dir Rille werden kann. Ich glaube, es ist ganz, ganz wichtig auch, dass wir uns die Fähigkeit kultivieren, weil ich glaube, viele Menschen haben diese Fähigkeit für sich noch nicht so kultivieren können, dass sie wirklich die Fähigkeit haben, kompromisslos uns selbst zu leben. Und das bedeutet nie, dass es jemand anderen dann schlecht geht. Weil viele nehmen sich sehr zurück, weil sie wollen ja niemandem wehtun. Aber weißt du, wen du am meisten wehtust, bist immer du selbst. Und wenn man nicht wirklich sein kann, leben kann, lieben kann, wer man selbst ist, wie will man denn dann erfüllte Partnerschaft leben? Wie will man erfüllte Freundschaft leben? Wie will man erfüllt arbeiten? Ständig ist doch da eine Bedürftigkeit da. Ja, das heißt, ich glaube, ich kann es nur empfehlen, dass es wirklich ein erster sehr wichtiger Schritt ist, in die Seelenverkörperung zu gehen. Was ist denn Seele? Seele ist das, was tief im Inneren deine Stimme, die jeder mal irgendwann gehört hat, meist in Momenten der Verzweiflung, meist in Momenten der Niedergeschlagenheit, weiß man, da ist etwas, was mir sagt, zum Beispiel, so geht das nicht weiter. Und dann bleibt es manchmal eine Stimme, dann geht es einem vielleicht einen Tag später wieder ganz okay und man geht mit diesem ganz okay so auf die Arbeit, verwirft all seine Träume, all seine Wünsche, all das, was eigentlich das Herz einem mitgegeben hat. Und in turbulenten Zeiten, finde ich, ist es auch eine innere Verpflichtung, seine Freude, seine Freiheit nach außen zu tragen. Weil du damit ja auch ein Leuchtturm bist für dich selbst. Erstmal geht's ja nur um dich selbst. Es geht ja nicht darum, für andere etwas zu sein. Auch kein Leuchtturm für andere. Wie will man das denn beanspruchen? Aber ich fing ja an bei Be at Peace. Da werde ich heute die Seelenverkörperung, die ist Teil des Programms. Das geht 2 Monate.
Und da kriegt man seine Seelenverkörperung, die kostet 369 € derzeit, das ganze Programm über 2 Monate, 888. Und du kriegst auch Clearings mit. Und es ist auch so wichtig, die meisten Menschen leben ihre Authentizität gar nicht. Die kannst du gar nicht leben. Du kannst authentisch nicht du selbst sein. Du darfst, du kannst dich eingeladen fühlen, wirklich diese Schichten abzutragen. Aus diesem Leben, aus dem anderen Leben, die du gar nicht bist. Wir wissen oft gar nicht, was wir wollen, bis wir uns befreien und noch mehr erkennen, was wir wollen. Ich habe das gestern in der Venus-Fahrreise erzählt bei meinem Freund. Ich wusste gar nicht, dass ich so einen Mann will. Ich habe ihn nicht gesucht, aber irgendwie haben wir uns gefunden. Und das hatten wir, ich habe eine Teilnehmerin, die hat einen Hund. Und sie hat öfters von diesem Hund erzählt. Und dass der jetzt temporär bei ihr ist. Und irgendwie hatte ich das Gefühl, ich habe so das Gefühl, das ist ein längerer Begleiter. Ich muss mal nachfragen, wie lange der Hund da bei ihr bleibt. Und es war auch so schön, wie sie es erzählt hat, so ein Seelenhund. Es ist einfach, du hast nicht danach gesucht, aber man hat sich gefunden. Das ist auch bei Kunden so. Du gehst ja auch nicht auf Kundenfang und sagst, es war ehrlicherweise noch nie meine Art und ich glaube, so funktioniert Liebe auch nicht, dass du sagst, schau mal her, ich bin echt eine gute Partie. Also ich finde schon, dass man selbstbewusst sein kann und sagen kann, hey, wenn ich so in den Spiegel gucke, ich mag mich. Ja, aber dass Menschen auch freie Entscheidungen treffen, ne? Frei sein, wer will zusammen sein, wie will man zusammenkommen, wie will man auseinandergehen, ist alles frei. Ist alles deine Freiheit. Und all das darf man sich erlauben. Viele erlauben sich das nicht. Und die Seelenverkörperung ist immer der erste Schritt, damit du so eine Art Reset auch hast, damit du all das, was du noch so mit dir rumträgst von irgendwelchen Lehrern, die dir vielleicht damals gesagt haben, du wirst nie was. Also es geht nicht ums Glaubenssatz, sondern es geht um die Energien, weil immer wenn jemand etwas zu dir sagt, immer wenn du dich in Feldern aufhältst, nimmst du energetische Abdrücke mit, weil du Energie bist. Und deswegen freue ich mich unendlich, dass ich heute die Seelenverkörperung übertragen darf. Alle, die in dem Be at Peace Programm sind, haben auch schon die Seelenverkörperung von mir erhalten, teilweise vor einem Jahr, teilweise im Rahmen eines 1:1 Human Flow. Da übertrage ich das täglich. Je öfter man das übertragen bekommt, desto intensiver ist das auch. Ja, dieses Gefühl auch. Du kultivierst so ein Gefühl von ich bin in Ruhe, ich bin im Frieden, ja. Und ich glaube, das ist ein unbezahlbares Gefühl, einfach happy mit sich zu sein und im Moment nicht nach morgen zu lechzen, nicht zu denken, wie kann und soll nur das und das, sondern wirklich, das ist, glaube ich, eines der größten Geschenke, wenn ich so in die Welt gucke, wie viele mit Themen zu kämpfen haben, wenn du nicht das Gefühl von Kampf hast. Weil das passiert ja auch, wenn du im Frieden bist, dass du nicht das Gefühl von Kampf hast. Ja. Ach, hallo Tabea, schön dich zu sehen. Das ist, glaube ich, ganz wichtig, dass man, weil wenn man selber im Kampf ist, dann kommt auch ständig der Außenkampf. Dann kommt das, oh, ich finde keinen Parkplatz, oh, ich muss in der Schlange anstehen. Oh, und das hast du halt nicht. Wenn du mit dir in Ruhe bist, dann ist die Zeit plötzlich ausreichend, ja, du behandelst dich und andere anders und das ist auch ein ganz, ganz schöner Beitrag. Und ich darf für heute für eine Kundin ein Einzelclearing geben. Ich fand das ganz spannend, finde das immer ganz spannend, weil in dieser Arbeit, die ich mache, forcierst du ja auch nichts. Du sagst nicht, also dir würde das jetzt mal gut stehen, das und das. Und ich glaube, diese Zeiten, wenn wir jetzt in Richtung Eigenverantwortung gehen, wir gehen nicht in Richtung, wir sind mittendrin, dass wir ganz stark in die Eigenverantwortung gehen müssen. Und das ist so, und ich bin schon immer ein massiv autarker, unabhängiger Mensch gewesen, ja. Kannst du meine Mama fragen. Ich bin schon als Mädchen, habe ich die Tür aufgemacht und bin in Berlin losspazieren gegangen, ja. Hatte keine Angst. Warum auch? Hat mir ja keiner gesagt, dass ich Angst haben sollte, dass es eine Stadt ist und dass man da weggefangen wird oder was auch immer. Mir ist auch nie was passiert, weil ich keine Angst hatte. Das ist ja so wichtig, dass wir, oft wird gesagt, Angst ist eine Illusion. Das ist ja auch so, aber es ist natürlich so, dass eine Angst so real dir erscheint, dass du gar nicht ausmachen kannst, dass es eine Illusion ist. Und ich denke dann immer gerne an König der Löwen. Ich habe das schon oft hier gesagt, Angst, ich lach dir ins Gesicht. Ja, weil das Leben auch
lustig zu nehmen, humorvoll zu. Das war ein großer Fehler, würde ich sagen, den ich gemacht habe lange Zeit. Ich liebe das zu lachen, ich liebe das zu tanzen, ich liebe das Spaß zu haben, ich liebe das, eine schöne Zeit mit Menschen zu verbringen. Aber dann gibt es natürlich Zeiten, wo andere, die aus dem Außen sagen, man müsste jetzt schlecht drauf sein, weil die Konjunktur runtergeht oder weil jemand gestorben ist oder weil jemand krank ist. Weil es wird immer gleich in so eine pietätslose Ecke gerückt. Und ich habe ein ganz schönes eigenes Beispiel, weil ich denke, ich habe eine sehr friedvolle Beziehung zum Thema Tod. Ich habe nämlich auch und ich glaube, eine der größten Lebensintegrationen ist, dass es ja Gegensätze gibt. Es gibt Polaritäten, oben und unten, hell und dunkel. Und dann gibt es Dualität, das heißt, du belädst diese Gegensätze. Du sagst, hell finde ich besser als dunkel. Das ist Dualität. Eine Polarität ist hell und dunkel und Dualität ist, das Hell ist aber so unfreundlich, mir gefällt, also ne, das ist dann Dualität. Und ich hatte früher große Verlassensängste, dass jemand stirbt, den ich lieb habe. Und das hat mich total in so eine Panik und Angst reingetrieben. Ne? Ich habe meinen Eltern, da war ich vielleicht 6, 7, hinterher telefoniert, wenn die auf einer Party waren. Ich habe halt Berlin wild gemacht, ne? Also ich kann Kräfte mobilisieren, da glaubst du aber gar nicht, dass ein Kind das hinkriegt. Ja, meine Eltern haben sich mal gefragt, wo kommt denn das her? Ja? Also Angst, jemanden Geliebten zu verlieren. Und ich habe da schon sehr viel mitgearbeitet und für mich war es sehr, sehr kraftvoll, weil es kann ja sein, du stehst gerade in einer Veränderung, weil ein Tod bedeutet ja auch, wenn man einen Job in Anführungsstrichen verliert, wenn man gekündigt wird oder wenn man meint, jetzt man seinen Partner vielleicht verlassen möchte oder umziehen möchte. Es sind ja auch Tode. Jede Veränderung ist ein Tod, weil du lässt etwas zurück. Aber so ganz zurück lässt man das ja nicht, ne? Aber du lässt es los, um etwas Neues starten zu können. Und viele bleiben dann aber lieber im Alten, weil das so, es erinnert einen einfach an bessere, schönere Zeiten. Mein Freund sagt immer, früher war auch die Zukunft besser. Er hatte sowieso immer coole Sprüche. Und jedenfalls, ich habe ja einen Zwillingsbruder. Und das heißt, wir sind gefühlt mit gleichen Voraussetzungen auf die Welt gekommen. Wir sind beide auch sehr, sehr fröhliche Menschen, denke ich. Aber mir war oft auch die Fröhlichkeit abhanden gekommen, weil ich das Leben so ernst genommen habe. Ich habe meinen Job ernst genommen, weil ich dann so viel Verantwortung hatte. Dann habe ich mir so viel Gedanken gemacht, was wer braucht. Also ich habe das Leben dann, irgendwie ist die Fröhlichkeit abhanden gekommen. In diesem Ausmaß, was mir gut tut. Weil irgendwie ist Fröhlichkeit nur was für Kinder und irgendwie was für Spinner und irgendwie ist es nicht produktiv und das Gegenteil ist der Fall. Und das wieder zu entdecken und das zu glauben und keine Angst zu haben, dass man dann irgendwie eine faule Nuss ist oder nicht erfolgreich oder was auch immer so der Verstand dann da sagt, das darf man sich zurückerobern, weil wir das sind. Und jedenfalls, was ich gemacht habe, ich glaube, Leben und Tod. Du kannst nicht leben, wenn du den Tod nicht integriert hast. Ja, weil das ist sonst so tun, als wenn es den Tod nicht gäbe. Und dann fällt Veränderung auch schwer. Das ist so ein Weggucken. Und in meiner Arbeit geht's ja nicht um Weggucken, sondern dass man wirklich vollen Bewusstseins diese Gegensätze anerkennt und sie zusammenführt. Wie eigentlich bei einer Hochzeit, ne? Da kommt der Bräutigam oft in Schwarz, die Braut in Weiß. Die treten nacheinander an den Altar und werden dann zusammengeführt in dieser Ehe. Ja, ich bin nicht verheiratet, aber ist bestimmt ein interessantes Gefühl. Und darum geht's eigentlich, diese Frieden schließen, ne? Deswegen auch be at peace. Dann hast du da auch keine Juckung drauf. Naja, okay, viele Ehen werden vielleicht geschlossen, dann gibt's doch ein bisschen was zu tun. Und was ich mal gemacht habe, sind verschiedene Rituale, aber ich habe ganz bewusst mich mit dem Tod auseinandergesetzt. Da habe ich richtig Tode gestorben. Also das heißt, ich habe wirklich das simuliert. Also simuliert klingt jetzt, also ich meine nicht Suizid, ja. Ich meine, ich habe diese Vorstellung erlaubt. Ich habe die Vorstellung erlaubt und habe mir das mal angeguckt, habe da reingefühlt. Und ich habe das so lange gemacht, bis ich da keine Angst vor hatte. Bis ich sogar Respekt davor hatte, bis ich das anerkennen durfte. Und dann gibt's ja verschiedene Ebenen. Ich weiß nicht, ob du jemanden schon mal palliativ begleitet hast, das heißt im Sterbeprozess begleitet hast. Manche Menschen können nicht zu sterbenden Menschen gehen, weil sie sagen, ich kann das nicht. Nicht mal zu ihrer eigenen Familie.
Hatte ich auch, dass ich jemanden 5 Tage in den Tod begleitet habe. Und das war auch wichtig, weil das war ein ganz heiliger, toller Prozess. Und je öfter man das tut, den Dingen ins Auge blicken und erkennt, Mensch, so schlimm ist das ja gar nicht. Das ist mit vielen Sachen ja im Leben so, ne, über die man ja urteilt. Wenn man die Leute oder die Themen kennenlernt, sagt man, du bist ja doch ganz okay, du bist ja doch ganz nett. Wurde mir zum Beispiel ganz oft gesagt, du bist ja netter, als ich gedacht habe. Und jetzt, ich folge einer Pilates-Trainerin, die ist so in Asien unterwegs. Ich weiß gar nicht, ich glaube Indonesien. Und die ist eine ganz tolle Frau. Die ist wirklich, also die ist nicht einfach Lifestyle-Pilates, sondern auch nichts gegen Lifestyle-Pilates, aber die macht richtig, richtig solides Pilates-Training. Kann ich auch gerne empfehlen, wenn da jemand Interesse dran hat. Die hat auf YouTube auch einen Channel, da kann man Pilates machen. Und jedenfalls folge ich der schon echt lange, glaube ich. 1-2 Jahre bestimmt. Und guck auch deren Stories und Videos. Und ich war ganz erstaunt, weil die hatte plötzlich einen Sarg, also die hat plötzlich von einer Beerdigung erzählt. Und ich würde behaupten, dass ich wirklich einen friedvollen Umgang. Ich hatte sogar in der Grundschule, war mal eine Bestatterin bei uns und hat Särge ausgestellt. Und zwar war das bin ja in Berlin zur Grundschule gegangen und auch zur Oberschule. Grundschule, ne? Da ist mal, wie alt ist man denn da? 13, 12, 11, 10, 9, irgendwie sowas. Und die hat so Kunst mit Särgen gemacht, so bunte Särge. Und ich weiß noch, wie, da kommt gerade die Frage, wie heißt der Channel? Ich überlege nämlich auch gerade, wie er heißt. Pilates mit Mira, glaube ich. Pilates mit Mira. Ich will jetzt nichts Falsches sagen, schreibe ich gerne hier drunter. Und ich weiß, dass ich das richtig toll fand als Kind. Und als ich sehr jung war, 12 oder 13, ist mein Großvater verstorben und der hatte auch, dass der in einem Hospiz war, weil man wusste, das wird nichts mehr. Und ich weiß, dass ich ihn, glaube ich, wir hatten ihn auch im Hospiz, hatten wir ihn auch besucht und so. Und ich weiß, dass ich das immer sehr dankbar jetzt auch als Erwachsene sehen kann, dass mich nicht geschont worden bin vor dem Tod oder vor Krankheit. Dass man in meiner Familie hat man das ganz normal behandelt, den Menschen, wenn er im Rollstuhl saß. Meine Oma saß zum Beispiel in einer Art Rollstuhl und Krankenhäuser und so, dass du nicht denkst, ja, das ist nicht schön, aber dass du eben keine Ladung drauf hast, ne? Dass du halt sagst, gehst halt hin, gehst halt raus, dass du den Patch Adams machst. Kennt ihr den Film mit Robin Williams? Weißt du, da wo, du brauchst keine Trauerklos-Geschichten da. Du kannst ja auch fröhlich und optimistisch sein in Kontexten, wo das so ein bisschen abgeht, ne? So abhanden ist, wo du einfach auch dein Optimismus, deine Positivität, deine Anerkennung, es ist eine Anerkennung, ja. Es ist eine Anerkennung, es ist eine Wertschätzung auch mit reinbringst. Und das ist nicht pietätslos, wenn man mit einer tollen Energie den Menschen begegnet, ja. Die vielleicht, ich meine, wenn du im Hospiz bist, ja, dann willst du auch einfach noch eine schöne Zeit haben. Dann willst du nicht, dass dir jeder irgendwie mit im Gesicht gegenübertritt. Und jedenfalls zurück zu der Dame, die Pilates in Indonesien unterrichtet. Das ist also ein ganz anderer Kulturkreis. Und dann war ich ich habe es meinem Freund erzählt, weil ich dachte echt, das ist ja das Coole, ne, wenn du so, also ein ganz großes Lebensthema ist eben Verlustängste von mir. Und da habe ich ganz, ganz, ganz viele Ebenen erfahren. Und dann habe ich so ihre Stories gesehen, wunderschön, so weiße Blumen. Und ich dachte, es wäre eine Hochzeit oder so. Und weil sie auch so festlich aussah, nicht schwarz gekleidet, sondern eben festlich gekleidet und strahlend schön, wie diese Frau ist, mit ihrem Mann und die hat auch Kinder. Und dann haben die so in den Sarg, ich so, ist das ein Sarg? Hat so reingefilmt. Ich habe das nicht erkannt, dass das ein Sarg ist, weil es auch so schön aussah. Es sah weiß aus, strahlend aus. Alle waren glücklich, alle haben gelächelt, alle sahen mega happy aus. Und ich musste 5-mal hingucken, dass es wirklich eine Beerdigung ist. Weil, ich kenne auch deutsche Beerdigungen. Und da habe ich mir gedacht, boah, wie wunderschön ist das. Wie wunderschön ist das. Also wenn ich nur von meinem Gefühl her gehe, habe ich gedacht, ich fand das auch nicht pietätslos. Das wäre ja eine Bewertung, sondern dachte ich mir so, wow, was für eine Ehre. Was für eine große Ehre, ja. Das Pilates ist auf Englisch, weil ich gerade gefragt werde. Ist auf Englisch.
Und das war auch nochmal ein schöner Moment für mich, wo ich mich so ertappt gefühlt habe, dass irgendwas in mir dann doch noch so ein Fetzen hatte von, was vielleicht geht und nicht geht, ne? Ja. Und das war auch den Tod integrieren. Leben und Tod integrieren. Davor haben ganz, ganz, ganz viele Angst, weil sie Angst vor dem Tod haben, weil sie Angst vor Krankheit haben, weil, wenn sie mal krank waren, sind oft Menschen, die mal krank waren, wirklich ernsthaft krank waren, die Angst haben, sich zu belasten, weil die immer wieder Angst haben vor einem Rückfall, dass nochmal sowas passiert. Und ich will dir mal erzählen, ich war beim Sport, da hatte ich so einen Fitness-Check-up und da hat man gemessen, ob meine Arme gleich schwer sind, also der rechte und der linke Arm, ob der gleich schwer ist und linke und rechte Bein. Und ich habe ja noch nie sowas gemacht, ja, habe ich einfach mal, letzte Woche, glaube ich, war das gemacht. Und meine Arme, also rechts und links, sind gleich schwer, also ich glaube, es gibt vielleicht 50 Gramm Unterschied oder so. Und da habe ich gesagt, okay, warum ist das jetzt wichtig? Ich habe da gar nicht dran gedacht, weil ich bin wirklich gesegnet, ich persönlich, mit viel Gesundheit. Aber das ist übrigens auch Arbeit, weil ich das beschließe. Ich beschließe das einfach. Ich tue auch was dafür. Wenn es mir gut geht, gebe ich wirklich viel Zeit und Geld für mich aus und meine Gesundheit. Hat Julia gestern auch bei der Venus auf Fahrreise gesagt, im Thema Schönheit, haben über Haarausfall gesprochen, wenn die Haare schon ausfallen, und du Frauen haben ja auch über Geheimratsrecken gesprochen, wenn die Haare schon weggehen, ist es zu spät. Es ist zu spät. Wir müssen eben das ist Eigenverantwortung. Wir müssen etwas tun, wenn wir noch glücklich sind, wenn wir gesund sind. Und und natürlich kostet das auch Geld. Aber ich denke über Geld schon lange nicht mehr nach, weil wenn du etwas für dich tust, wird das Leben dir immer zeigen, wenn du es wirklich tust, weil du dir beitragen möchtest, dann kriegst du da sofort ein Echo, ja. Und dann hat der mir gesagt, ganz viele Menschen haben mal einen gebrochenen Arm oder ein gebrochenes Bein oder die haben vielleicht eine Krebserkrankung gehabt oder. Und dann kann das sein, dass sie ihren Körper einseitig belasten. Das heißt, sie sind zwar ausgeheilt, aber da ist diese Angst da, dass dieser Arm zu arg belastet werden könnte oder dieser Bein. Und dann hat er gesagt, das ist ziemlich schwierig, weil dann bist du unausgeglichen, weil der Körper, und darum geht's auch, wenn ich im Human Flow Telegram-Kanal, da bewegen wir und tanzen wir uns. Es ist so wichtig, auch in Bewegung zu bleiben, damit du überhaupt in Veränderung kommst. Ja, alle reden über Veränderung, aber wenn du nicht in Bewegung bist, gehst du auch schwerer mit Veränderung um. Ja, also wo kann ich wirklich mich mal herausfordern und in Veränderung bleiben, weil in der Bewegung bleiben ist wie bei Menschen, die irgendwie beschließen, mit 60 in Rente zu gehen und nur vorm Fernseher zu sitzen. Also kenne ich nicht, aber du rostest total ein. Du musst irgendwie in Bewegung bleiben, vom deinen geistigen, körperlichen Aktivitäten. Das hält ja auch jung, ja, sagen ja viele. Und der sagt dann halt, das ist halt schon schwierig. Teilweise haben die echt 1-2 Kilo Unterschied. Überleg dir das mal. Das sind ja irgendwie 4 Butterstücken oder so, ja? Oder was ist das? Wenn du das auf Fleisch oder Käse oder Obst auf den Tisch. Und dann hat er gesagt, das ist schon für die Balance des Körpers dann schwierig, weil du ja totale Überkompensation hast. Was schreibt Julia? So wundervoll, was du sagst. Wenn man sich in sich selbst investiert bezüglich Gesundheit, dann kommt es zurück. Ja, ich fand das früher auch immer so, aber es ist ja wirklich so, wenn man lernt, dass man in sich investiert und auch keinen sagt, ich bin kein Sparbrötchen, weil ich bin doch kein Schnäppchen. Mein Leben ist kein Schnäppchen. Das ist nicht arrogant, das ist nicht eingebildet, das ist nicht kaufsüchtig, weil das macht alles der Verstand, der erzählt dann so die Quark, bum, bum, ja. Ich weiß noch, als ich in Konzernen gearbeitet habe, gab es auch Leute, die mittags joggen gegangen sind, oder ich hatte einen Kollegen, der ist morgens immer zum Fitnessstudio gegangen, und ich glaube, ich habe das manchmal ein bisschen beneidet und dann hat man so Witze drüber gemacht, aber überall, wo du so abfällige Witze oder Witze drüber machst, das willst du eigentlich selbst. Das ist ja schon Neid, wenn du über andere lächelst, ja. Ich nehme mir auch mein Telegram-Kanal heißt Human Flow. Ist auch ein öffentlicher Telegram-Kanal, weil gerade die Frage kam. Ist öffentlich, den findet man. Da kannst du in Suche eingeben, Human Flow, oder gibst Stefanie Korn ein. Dann findest du das. Kannst du gerne dazukommen. Und ich habe auch Bewegung total unterschätzt, weil ich ja 1987 geboren, 90er Jahre. Dann kamen die Computer und die Tablets und die Handys und so. Dann gluckten wir ja alle nur noch mehr vor diesen Dingern. Und wenn du dich nicht bewegst und nur konsumierst, dann reduzierst du total deine Schöpferkraft, deine Manifestationskraft. Dann bist du total unfrei. Und dann fällt dir das auch total schwer, in eine Veränderung zu kommen in deinem Leben, also umzuziehen,
deinen Geburtstag zu feiern oder was auch immer, ne? Weil, also ich weiß noch, als ich Abitur gemacht habe, dachte ich bin die Königin der Welt, weil, das war ja so anstrengend. Eigentlich, ehrlicherweise habe ich gar nicht so viel gelernt dafür, aber ich dachte, das wäre anstrengend. Dann habe ich das erste Semester studiert und habe gedacht, was habe ich da gesagt? Weil es geht im Leben immer mehr. Weil wenn Leute dir sagen, sei doch mal zufrieden mit dem, was du hast, nein. Du kannst im Leben immer noch glücklicher sein, immer noch freier sein. Das ist nicht gierig, weil die meisten Menschen eben gar nicht so frei leben. Ja, da gibt's mal eine Weihnachtsfeier im Jahr auf der Firma, wow. Fährst mal irgendwie ein Wochenende wandern, wow. Also das ist jetzt keine Abwertung. Also sowas hatte ich auch, ne, wo ich mir einfach denke, nee, es braucht diese Täglichkeit einfach, diese Natürlichkeit, diese das auch für sich zu beanspruchen, Frieden, Leichtigkeit. Und ich sage das nur, weil mir das lange Zeit auch abhandengekommen ist. Also ich liebe es, fröhlich sein zu dürfen, Spaß haben zu dürfen. Überleg mal, wir sehen so ernst und sagen alle, kann ich mal ein Feedbackgespräch mit dir? Also verstehst du, es geht nicht darum, also es geht einfach darum, mit einer ganz anderen Einstellung für sich selbst auch anderen zu begegnen. Damit gibt's auch keine Probleme so krasse miteinander. Die finden nur statt, wenn wir alles immer zu ernst nehmen. Und das heißt nicht, dass man Dinge lächerlich macht, weil das kommt natürlich auf der anderen Seite, sondern einfach, dass man sagt, ja, lass uns doch zusammen Freude empfinden. Und das sage ich auch und gerade weil, wenn es mal im Außen vermeintlich herausfordernd wird. Ich habe zum Beispiel, als in meinem Umfeld Menschen sehr intensiv krank waren oder krank sind oder gestorben sind, dann ist sofort, ich darf nicht glücklich sein. Weil das schickt sich nicht. Das ist auch so eine Konditionierung. Auch wenn es jemand anderen schlecht geht, der ist vielleicht krank, ist das ja auch sein Thema, darfst du ja nicht vergessen. Er muss sich selbst kümmern, Eigenverantwortung um seine Gesundheit. Du kannst einen Beitrag leisten, wenn du gefragt wirst, wenn es gewollt ist. Sich aufzudrängen, habe ich viele Jahre gemacht, wirklich aufdrängen. Ja, was kann ich für Gutes tun? Oh Gott, ist das geil. 2 Meter entfernt piept gerade ein Pipi aus den Knödeln raus. Oh mein Gott, was bist du für einer? Ich sehe dich nicht. Wir haben ja auch so, das ist ja fantastisch. Na du, willst du mit ins Live kommen? Wirklich, 2 Meter ist er, piept da. Der ist aber hungrig. Und das heißt, das war für mich richtig schwer, mir zu erlauben, ekstatisch mich zu freuen, wirklich richtig zu freuen wie ein Kind, frei zu sein wie ein Kind, auch wenn es vielleicht Menschen in meinem Umfeld gibt, die gerade nicht zufrieden sind mit ihrem Job oder, weißt du, weil dann jemand sagt, du hast gut lachen, wa? Bei dir ist alles leicht, wa? Dir geht's gut, wa? Dir fällt alles in den Schoß, wa? Nee, es fällt dir in den Schoß, wenn du endlich probierst, aus dieser Schwere rauszukommen. Ja. Und ich habe auch erlebt im Übrigen, wenn du nicht irgendeine depressive Verstimmung hast, wenn du krank bist, dann interessiert dich keiner. Du musst ja eine Krankheit kultivieren oder schlechte Laune haben, um Aufmerksamkeit. Wir wollen ja alle, wenn wir in der nicht authentischen Version leben, wollen viele Menschen Aufmerksamkeit. Und wenn dein Umfeld darauf konditioniert ist, ich helfe nur, wenn es jemandem schlecht geht, ja, dann musst du dir natürlich auch eine Krankheit zulegen. Aber hey, das ist doch, was ist denn das für ein Teufelskreislauf? Deswegen, bei Be at Peace geht's darum, dass wir eben auch, hatte ich auch den Teilnehmern gesagt, ob sie nicht mal die nächsten 8 Wochen in eine andere Form von Bewegung kommen wollen. Das heißt, wenn du so der Yoga-Mensch bist, mach was anderes. Mach doch mal irgendwie Hanteltraining oder so. Also mach das, was du vielleicht auch ablehnst. Vielleicht sagst du, ich finde ja Fahrradfahren doof oder so. Dann fahr doch mal Fahrrad, weil ich habe schon oft erlebt, dass Dinge, die ich vermeintlich doof finde, dass ich die eigentlich ziemlich gut finde, wenn ich die mal ausprobiert habe, ja. Und das habe ich auch mit Leuten besprochen, weil ich darf ein Einzelclearing heute für eine Dame machen. Die war im 1:1 Human Flow und hat aber schon geendet vor längerer Zeit. Aber wir haben jetzt noch ein Einzelclearing. Die hat ganz große Visionen. Ich liebe das, mit Menschen zusammen zu sein, die jetzt nicht mehr sagen, ja, mal gucken, was daraus wird. Ja, fangen wir erst mal an. Wollen wir mal nichts beschreien? Na doch. Ach so, mein Kanal heißt Human Flow. Stefanie Konn. Wenn ihr möchtet, könnt ihr über meine Bio, habe ich den auch verlinkt. Also wenn man hier in Instagram, da kann man draufklicken
und dann kriegt man so eine Linkübersicht und da habe ich den kostenlosen Telegram auch verlinkt, wenn du das möchtest. Findest du den auch? Oder ich schicke den auch total gerne per Direktnachricht oder sowas. Oder in meiner Story habe ich den auch gerade drinne, wer das möchte. Und ich finde es immer, ich möchte mich, ich liebe Menschen, die groß sind. Ich möchte keine kleinen Menschen, weil ich war ja mal auch Führungskraft, Projektleiterin von großen Projekten, richtig großen Millionenprojekten. Denkst du, ich will da Leute haben, die sagen, Steffi, ich weiß nicht, ob ich das hinkriege. Also dieses in der Schule, wenn jemand gesagt hat, ich weiß nicht, vielleicht wird's eine 4. Weil das ist so eine Opferfrequenz. Ich möchte Menschen neben mir haben, auch mein Partner. Das ist manchmal auch, der sagt manchmal Sachen, wo ich sage, kannst du nicht mal mich ein bisschen zuschleimen? Also ein bisschen. Ist halt ehrlich, ja. Und Ehrlichkeit braucht Mut. Mut, man selber zu sein. Ja. Und das darf man sich, oft zurückerobern, weil viele sagen, ja, ich bin mutig, aber die sind vielleicht nicht mutig in der Liebe, mutig zu tanzen oder Leichtigkeit auszudrücken. Oder es braucht auch für Leichtigkeit Mut, ne, zu sagen, letzte Woche zum Beispiel, will ich ja mal ein Beispiel machen, ich tue mich total schwer mit Entspannung, also mit so nichts tun. Und es braucht aber für Manifestation den weiblichen und den männlichen Part in uns, den wir verschmelzen. Oneness Rose Creation, da machen wir auch Aspekte in Be at Peace. In dir körperlich verschmilzt du immer männliche und weibliche Aspekte. Und wie gut du das tust, wird dir durch dein Außen gespiegelt, ne? Weil wenn du in dir ein Einklang, in Harmonie bist mit deinen männlichen und weiblichen Anteilen, dann führst du ganz tolle Beziehungen und manifestierst auch ganz wundervoll. Aber oft kippen wir halt. Wir kippen in irgendeine männliche Dominanz. Das ist ein großes Thema von mir, ne? Machen ist meine Komfortzone. Ich bin total, wie sagt mein Freund früher immer, Krawall-Uschi. Also wenn ich was will, dann will ich was, ne? Und ich tue auch alles dafür. Aber es geht eben auch darum, auch für Männer, dass wir in diese Geduld gehen können, weil wenn du nicht ruhig bist, kannst du auch nichts empfangen. Und letzte Woche, ich führe ja mal Seelendialoge, also Seelendialog klingt so pathetisch, aber es heißt einfach, dass ich meine Seele frage, was ist jetzt dran? Und die hat ganz oft gesagt, Ruhe. Okay, Ruhe. Ruhe. Das fand mein Ego nicht so toll. Wie jetzt Ruhe? Nicht sprechen? Ruhe. Okay, danke. Ruhe. Okay. Und ich war letzte Woche 2-3 Stunden spazieren, intensiv Sport machen. Und ich habe mich selbst, und ich habe das gemacht, ich mache das, was meine Seele sagt. Aber ich habe gemerkt, dass ich viel wandeln, detonieren durfte. Deswegen mache ich auch Clearings. Weil du musst dich selber halten können. Aushalten und nicht unterdrücken deine Gedanken, sondern dann kommt so ein Gedanke, ja, aber muss ja schon mal, meine E-Mails habe ich nicht auf dem Handy. Ja, muss ja schon mal gucken, was jetzt an E-Mails reinkommt, muss ja auch beantworten, ne? Also sorry, Stefanie Koll, was soll denn das jetzt hier werden? Wenn du in 3 Stunden nicht antwortest, was soll denn das sein? Also sowas kommt ja immer mal hoch. Das heißt, wir wünschen uns Freiheit, wir wünschen uns Entspannung. Jeder arbeitet fiebert aufs Wochenende oder seinen Urlaub hin. Aber man muss auch wahrhaft genießen können. Alle Zeit der Welt haben können. Genießen heißt wirklich, jetzt gibt's nur noch mich und diesen Genuss, also wahrlich genießen. Und jetzt habe ich auch gewusst, warum, weil ich hatte jetzt eine sehr intensive Woche. Macht richtig Spaß. Aber wenn ich meiner Seele letzte Woche nicht gefolgt wäre, hätte ich gar nicht die Kraft gehabt. Versteht ihr, wie wichtig das ist, dass man wirklich seinen Impulsen folgt, weil dein Körper ist sowas von intelligent. Wenn ich vom Körper spreche, ist das ja das ausführende Organ der Seele. Das heißt, auf dein Herz zu hören, ist der erste Schritt. Dann in die Körpervibration zu gehen und also Vibration, dass der shakt, dass der wackelt, für deine Herzenswünsche. Dein Herz hat einen Wunsch und dein Körper, der macht dafür, setzt den deinen Manifestationsstrudel in Bewegung. Und dann kommen die Dinge auch leicht in dein Leben. Habe ich schon mehrfach für mich in die Erprobung bringen können. Und viele sagen auch rückläufiger Merkur und Venus. Also ich hatte keine Technikthemen oder Beziehungsthemen, weil ich habe ja auch die Grace Integrity, nicht nur Seelenverkörperung, sondern auch die Mastery. Es gibt ja auch den Code zu Venus und Mars weiter und der hat ganz viel mit Schöpfung, mit Realisierung, mit Beziehung zu tun. Und das juckt mich gar nicht. Ich habe so viel jetzt Neues gemacht, ja. Ich habe jetzt in einer Stunde, ich hatte so dieses Human Flow, da dachte ich mir, das war so eine Idee von meiner Seele, habe ich gemacht. Da habe ich beim ersten Mal festgestellt, Mittwoch, danke, die alle dabei waren und das schon mitgemacht haben, dass die Musik nicht rüberkam, dass es zu leise war.
Und das hat mich irgendwie, da habe ich mir gedacht, das geht besser. Und normalerweise gucken dann Leute 5 Stunden im Internet und ich habe einfach geguckt, Telegram, Livestream und so. Und dann habe ich eins gefunden, zack, bum, bam, bum und das ausprobiert. Ich habe gar nicht nachgedacht, weißt du, viele denken mal, du musst erst denken, um dann was tun zu können. Nein, du musst einfach tun und dein Verstand setzt es ja trotzdem um, weil du was schreibst oder so, weil es liest und so. Und dann habe ich schon am Donnerstag einen ganz anderen Live machen können, ja. Aber nicht, weil ich das Jahrzehnte geplant hätte. Es war keine Strategie, es war kein Plan. Es ist einfach aus der Situation herausgeboren, weil du dir erlaubst, diese Impulse hochkommen zu lassen. Und dann geht das auch super effizient, ne? Das hat dann halt, ich habe einen Anbieter gefunden, habe was ausprobiert, hat sogar richtig Spaß gemacht. Ich liebe ja Technik. Und habe ich das ausprobiert. Auch habe ich bei Be at Peace, habe ich auch gleich mal reingestreamt. Das ist ja das 2-Monatsprogramm, kannst du gerne noch dazu reinkommen, gell? Wenn du wirklich, eine Seelenverkörperung ist immer ein erster Schritt, wenn man noch gar nichts mit der Energiearbeit gemacht hat. Ne? Da kriegt man Lichtinformationen, dass du wirklich alles, was sich unfrei macht, gehen darf. Das ist ein Prozess, ja. Das heißt, das ist kein Coaching, sondern alle Kodierungen, die ich dir übertrage, lösen immer einen Prozess aus und einen Prozess, wo Dinge verschmelzen. Und damit nimmst du den Stress aus den Themen raus. Machst dir keine Gedanken darum. Dieses Gedankenmachen ist auch so eine Krankheit, glaube ich, ja. Ich mache mir so Gedanken, mache mir so Sorgen. Ja, dann, warum hast du dir denn Sorgen, ja? Also ich finde das total toll, wenn man Menschen um sich herum hat, die für alles ihre Verantwortung, wir haben für alles Verantwortung, ja. Das siehst du doch auch in so Zeiten, Finanzen, das ist ja nicht einfach nur, ja, ich leg mal 50 Euro auf die hohe Kante. Nee, das ist doch viel mehr, dass man wirklich Spaß hat. Ist mein Handy jetzt ausgegangen? Jetzt geht's wieder, glaube ich, oder? Was war denn das? Ich glaube, man wollte mich schützen, mein Handy. Weil der Strom runtergegangen ist. Dann kann nämlich an mein neues Mikrofon auch eine Powerbank anschließen. Ich glaube, es geht noch. Und auch mega fantastico. Ja, und jedenfalls diese Kundin hat große Träume und Visionen und es sagen viele dann, ja, bist du dir sicher, bist du jetzt nicht gierig? Also du darfst echt nicht aufs Außen hören. Also wenn ich auf meinen Freund hören würde, ja, dann hätte ich ja viele Sachen gar nicht gemacht, ja. Das schätze seine Meinung sehr, aber ich führe ja mein Leben und mein Herz zeigt mir den Weg. Und dann findet er das eigentlich auch ganz cool, was ich mache, weil ich mache, was ich mache, weil ich selber mich eben realisiere. Ja, und ja, am Wochenende, also morgen ist Samstag, findet ja auch das Grace Integrity Clearing statt zum Thema Begrenzungen. Und das ist auch, Begrenzung ist alles, sich abhängig machen von der Meinung anderer, von der Wirtschaft im Außen, von Menschen im Außen, Themen im Außen. Dass du sagst, es gibt auch Leute, die haben Angst vor Aufträgen. Wenn plötzlich an einem Tag 10 Aufträge reinkommen, also sie wünschen sich Geld, dann ist das plötzlich, oh mein Gott, weg. Also, das ist dann zu viel. Also Begrenzung vielleicht auch, dass viele Aufträge mit Stress zu tun haben, ist auch eine Begrenzung. So bestimmte Ketten, die wir in uns verankert haben, ja. Das Clearing Clearings sind immer wichtig, weil durch Clearings trägst du diese Schichten ab dessen, was du nicht bist. Und die Kodierungen, habe ich ja von Venus und Mars zum Beispiel gesprochen, die befreien dich auch weil du die Planeten-Themen integrierst. Alles, was du integrierst, bringt dich nicht in Probleme oder du hast keine Herausforderung damit. Du nimmst das einfach, locker, du reagierst klarer, nüchterner, es ist harmonischer, es ist leichter und Leichtigkeit macht auch alles leichter. Das muss man sich erstmal, glaube ich, erarbeiten und dann ist es auch wirklich leichter. Vieles ist dann einfach leichter, was auch immer es ist. Guti, vielleicht willst du ja mitdancen bis zu Ostern. Ostern ist, glaube ich, in 1,5 Wochen. Wir haben Mittwoch angefangen. Ich wollte jetzt bis Ostern jeden Morgen um 8 Uhr mit euch 2 Lieder tanzen. 2 Lieder, Dualität heißt es ja auch. Dualität heißt ja immer, du hast Ladung auf ein Thema und wenn du 2 Sachen zusammenbringst und verschmilzt und integrierst, dann wirst du auch Einheit in dir. Das merkt man ganz häufig.
Kennt ihr das, wenn man plötzlich das System, also du ruhig wirst? Ruhe ist Frieden. Deswegen schreibt man auf Grabsteine auch Ruhe und Frieden. Aber sorry, ich möchte nicht erst, wenn ich sterbe, ruhen oder im Frieden sein. Also ich möchte es gerne zu Lebzeiten haben. Ganz schön warm, mach mal Jacke auf. Und deswegen ist Tanzen und Bewegung so wichtig, damit du eben auch deine Manifestationen in deine Welt kriegst. Und damit meine ich alles, ja. Zum Beispiel, ich bin auch, Vitalität ist für mich ein Thema. Man kann ja immer mehr, ne? Dass ich da einfach noch mehr Vitalität in mein Leben bringe, ist für mich auch ein großes Manifestationsthema. Oder aber ich rede jetzt nicht von Kopfwünschen, Kopfgeburten, ne, sondern über deinen Körper, wenn man die 2 Lieder tanzt, dass man auch spürt, weil man den Kopf auch ein bisschen ausschaltet und in die Bewegung kommt, die Energie auch in Bewegung bringt und sich in Dankbarkeit zeigt, während man tanzt. Das ist nämlich auch wichtig, dass du nicht nur meditierst und in irgendwelchen Entspannungstechniken bist, sondern dein Körper entspannt auch durch Bewegung. Ich glaube, das vergessen wir ganz oft, dass Bewegung wichtig ist, auch für die Entspannung. Und dass es wichtig ist, dass die Energien im Ausgleich sind. Dass, wenn du den ganzen Tag sitzt, dass du auch in Bewegung kommst. Und so spiegeln sich ja auch die Themen. Wenn ich den ganzen Tag nur sitze, tue ich mich eben vielleicht auch schwer mit Veränderung oder Veränderung. Ja, also Veränderung als tägliche Praxis zu integrieren, was auch immer das ist, ja. Die tägliche Praxis dann. Aber ich nehme mir nicht vor, jeden Tag was anders zu machen, aber wenn ich merke, da ist ein Impuls, dann mache ich das mal. Ich überlege gerade, was das war. Manchmal fällt mir das auch total schwer. Das ist dann immer das Ego. Ängste, Sorgen, Scham, Schuld. Und wenn du das wandelst und erhebst, dafür gibt es Methoden. Zum Beispiel das Tool der Detonation von Patricia St. Clair, kannst du selbst anwenden, super easy, super schnell. Dann schaffst du immer mehr Einheit in dir. Und dann wird es immer ruhiger in deinem System, wirst du immer gelassener, immer entspannter, kriegen dann auch andere mit. Und dann wird dein Leben eben auch leichter. Das Abnehmen leichter, der Sport leichter, was auch immer deine Interessen sind, weil jeder Mensch ja super individuell ist. Und ich finde auch, die Methoden haben ausgedient, wo jemand anders dir sagt, was dich beraten sollte, welche Glaubenssätze du hast, was du alles mal auflösen solltest. Du nimmst es immer nur im Jetzt. Du bist ja immer nur jetzt. Und jetzt, wie schön es jetzt ist in 9 Monaten meine Geburt. Ne? Man muss sich auch Zeit geben für seine Manifestation, dass die Dinge ins Leben kommen dürfen. Dafür braucht es ja auch eine gewisse Geduldskraft. Ich werde euch jetzt einen sehr schönen Freitag wünschen. Wenn du möchtest, sei gern noch bei Be at Peace, also sei im Frieden dabei, im Frieden sein, im Frieden leben, im Frieden lieben. Da sind Clearings dabei, die Seelenverkörperung dabei und auch, dass ich euch so ein bisschen jede Woche Dienstag gebe ich da auch Lives, um einfach auch zu sagen, wie könnt ihr mit dem Körper manifestieren, nicht mit Vision Sports oder so, sondern mit dem Körper manifestieren. Also dass wir viele Ebenen abdecken, ja, die Seelenverkörperung, damit ihr wirklich einen Prozess anstoßt, immer mehr ins Herz zu finden, aus dem Herz zu manifestieren, Clearings, um alte Schichten immer mehr zu entlassen, Schuld, Scham, Wut etc. Und eben auch Aufrichtungen, das hat ganz viel mit einer Energie der Vergebung zu tun, die auch sehr, sehr viel Frieden ermöglicht, sehr viel auch körperliche Entlastung ermöglicht. Und so dass ich hoffe, dass man in diesen 2 Monaten wirklich mal von der Frequenz eine Veränderung, eine starke Veränderung für sich spürt. Und deswegen eben dieses Angebot für 888 € in 2 Monaten. Vielleicht ist das was für dich, dann sei gerne noch dabei. Und kurz Ruhe, das war vorhin. Dann sei gerne noch dabei. Und wenn du ein 1:1 Human Flow machen möchtest, bin ja Master für sehr viele Energiekodierungen. Nach Patricia St. Clair, Grace Integrity ist dafür der Rahmen. Das sind Lichtschlüssel. Das heißt, da bequatsche ich dich nicht oder so, sondern ich arbeite für meine Kunden im Background. Das heißt, ich führe täglich Energie-Sessions durch, bei denen die nicht anwesend sein müssen mit dem Telefon oder online, sondern die sind auf Arbeit, die sind wo auch immer. Und so wie heute die Kunden, wo ich das Clearing mache, mache ich das in ihrem Auftrag. Und das ist auch wichtig, dass sie ihren eigenen Prozess hat. Weißt du, dass man die Leute nicht, dass man sie lässt,
in ihrer Entfaltung lässt und unterstützt mit Frequenzen, ihre Selbstheilungskräfte zu aktivieren. Denn das, was ich übertrage, sind Lichtschlüssel und die ermöglichen, dass etwas in dir sich öffnet. Und das geht nur, weil du diesen Schlüssel annimmst und es öffnest, weil ich heile dich ja nicht, ne? Sondern ich biete dir etwas energetisch an und das nutzt du. Damit bist du in der Eigenverantwortung und nicht in der Abhängigkeit. Das ist ganz wichtig, dass wir uns erlauben, immer mehr rauszugehen aus Abhängigkeiten. Ja, hab du auch einen sehr, sehr schönen Tag. Genieß den Tag. Ja, schön, dass du da warst. Ja, also, einen wundervollen für euch. Hoffentlich ist auch so sonnig bei euch. Genau, Sonnenbrille hatte ich auf, weil ich sehr lichtempfindlich bin und sitze die ganze Zeit mit gekniffenen Augen da und habe da meine kleinen Augen und wünsche euch einen tollen Tag. Ich gehe jetzt gleich in die Session für die Be at Peace Gruppe, weil sie ja die Seelenverkörperung bekommen. Wenn du noch dazu hüpfst, dann kann ich das auch nachträglich für dich tun, kein Problem. Am Wochenende ist das Gruppenclearing zum Thema Begrenzung. Ich mache 1-2 Mal im Monat Gruppenclearings. Mir haben die einen großen Beitrag geleistet. Ich habe ja in meinem Leben auch schon wirklich viel ausprobiert. Und ich schätze einfach, dass ich in dieser Leichtigkeit in Prozesse komme, in Veränderungen komme. Weil Veränderung muss nicht schwer sein, muss nicht irgendwie jetzt ein ganzes Wochenende auf Familienaufstellungen sein. Ich kenne ja sowas alles, ja. Ist alles gut, hat alles seine Berechtigung. Aber ich finde es für mich einfach ein sehr, sehr schönen Weg. Du musst die Energie sein von dem, was du willst. Und je mehr du dich aber mit Problemen befasst, desto mehr bist du nicht die Energie von dem, was du willst, ja. Deswegen ist es immer so wichtig, dass du das kultivierst, was du möchtest. Und manchmal ist das auch ein großer Sprung. Zum Beispiel, du möchtest was auch immer, dann musst du manchmal erstmal mehr Zeit investieren oder was auch immer, mehr Geld, mehr Muße oder so. Und bis du das Niveau dann halten kannst, ja, das ist ja wie auf der Arbeit auch. Das geht man manchmal in so eine Art Vorleistung, dann stabilisierst du die Ebene und dann ist es für dich dein neues Normal. So wie ich das heute erzählte mit dem Abitur und dann Studium. Ja, weil ich draußen sitze, komme ich so ein bisschen ins Erzählen, aber jetzt will ich natürlich euch auch den schönsten Tag noch wünschen und vielleicht sehen wir uns beim Tanzen. 8 Uhr, 2 Lieder, geht nicht lange, ja, es geht so 10 Minuten, 15 Minuten. Ihr könnt auch eure eigene Musik anmachen. Wichtig ist nur, dass du in Bewegung kommst und hoffentlich Spaß hast und hoffentlich deine Anerkennung für dich selbst zum Ausdruck bringen darfst, ja. Alles Liebe, fühlt euch ganz lieb umarmt und bis vielleicht morgen um 8.